Jo Leute, Folge 3 in München. Jetzt geht's los, gehen wir mal ins Video rein, schau mal, was Kemo so alles zusammengeschnippelt hat. Weil es ist nämlich auch das erste Mal für mich, dass ich das Video sehe. Ich komme nämlich ganz frisch zurück vom Urlaub von Italien. Jetzt geht's gleich rein ins Video. Ziehen wir es uns mal rein, was so geht. So Leute, Sampeljagd Folge 3 in München. Ich bin hier mitten auf dem Wiesengelände. Wie man sieht, wird schon fleißig aufgebaut. Wir sind aber noch 2 Monate zu früh dran. Wegen dem sind wir auch nicht hier, sondern wegen der Sampeljagd. Heute stehen 3 Programmpunkte auf dem Plan, morgen 4. Heute geht es erstmal in Richtung Innenstadt, über den englischen Garten zum Olympiapark. Dann wäre Tag 1 tatsächlich schon erledigt. Und was morgen kommt, erkläre ich euch dann. Hydrant auf dem Wiesengelände. Einfach mit den Gegebenheiten vor Ort spielen. Aha. Metalldeckel vom Stromkasten. Stark. Das könnte vielleicht sogar eine Kick werden. Oh, da muss ich leise rein. Auch Metall? Ja, keine Ahnung, sieht aus wie so ein Standgrill, Gasgrill. Aha. Okay, nice. Ein paar One-Shots aufgenommen. Oh, ich glaube, ich filme noch. Kann es sein? Ja, oh ja. Gerade hat man mal gesehen, kleine POV-Shots. Ich habe da einfach mal die ganzen Stromkästen und so mal abgeklappert, wie man es gerade gesehen hat. Und dachte eigentlich, es wäre ganz cool, mal mit diesem Headstrap von der GoPro durch die Gegend zu laufen und dann einfach mal alles aus meiner Perspektive mal zu sehen, wie ich irgendwo dagegen schlag. Ja, also es waren jetzt vor allem One-Shot-Sounds, eher so tiefere Sounds von diesem Metall mit dem Resonanzkörpern. Es war schon mal ein sehr erfolgreicher Beginn für ein paar richtig gute Startaufnahmen. Jetzt laufen wir Richtung Innenstadt, da werde ich jetzt eher Fokus auf Surround-Aufnahmen legen. So, gerade erfolgreiche Surround-Aufnahme gemacht. Von ganz vorne bei dem Brunnen bis jetzt hier zum Marienplatz, wie man im Hintergrund schon erkennt. Jetzt geht's gleich los zum allerersten festen Stop. Und zwar in eine kleine Unterführung. Da war ich letztes Jahr schon. Ich habe mal wieder ein bisschen was in meinem Rucksack eingepackt. Und das wird jetzt natürlich fleißig wieder ausgetestet. Bis gleich. Die dicke, fette Maximilianstraße, die einzig wahre. Junger Vater. Das Ding, das blinkt. Leckt mich am Arsch. Wir gehen jetzt in Christian Louboutin, uns ein paar Red Bottoms holen und dann gehen wir da runter. Digga, so ein Scheißgelaber, Alter. Digga, einfach scheiß Pflanzen. Das ist so geil. Bro, das ist echt der Shit. Genau gleich wie letztes Jahr. Kurze Info. Und zwar, Kemo und ich, wir waren schon letztes Jahr in München, warum ich hier gerade gesagt habe, genau wie letztes Jahr. Die Beta-Version der Sampeljagd hat dort stattgefunden. Und da waren wir nämlich auch schon in München unterwegs. Dementsprechend kannte ich mich schon ein bisschen aus und wusste schon, wo ich hingehen möchte. Das war halt einfach quasi wie so ein Probelauf letztes Jahr. Und jetzt ist quasi das richtige Video entstanden in München. Jetzt sind wir hier in einer ziemlich verlassenen Unterführung. Sieht schon mal ziemlich geil aus. Und jetzt schauen wir einfach mal, was wir da alles für Klänge aufgenommen haben. Und vielleicht habe ich ja noch eine Unterstützung. Das ist echt der Knaller.
Das war gut. Das kam weg. Mit Metallstabstreifen auf Metall. Ja. Gut. Geile One-Shot schon aufgenommen. Es kommen noch ein paar. Da kommt mir gerade eine Idee. Stell dich mal neben Charlie und klatsch mal auch. Und let's go. Gut, das war's schon. Und Skorpion-Modus. Yes. Super. Ach, das ist nach unten. Ja. Wir fahren jetzt zum englischen Garten. Machen noch ein paar Natur- und Surround-Aufnahmen. Kleinen Abstecher zur Surfwelle gibt es auch an alle Münchner, die kennen. Und dann geht's noch in den Olympiapark. Ja, so der Plan. Bis jetzt lief gut. Weiter geht's. Spezi-Pause, Leute. Spezi-Pause. Ja, hier sind wir gerade im Milchhäusl. Jetzt geht's zur Eisbachwelle. Ja, da versuche ich dass ich einfach ein paar Aufnahmen noch mache von irgendwelchen Surfern, die bei dem Wetter vielleicht Bock haben. Und ein paar Surround-Aufnahmen vom Park. Hier ist auf jeden Fall ein bisschen was los. Ziemlich geil. Jetzt schnappe ich meinen Mic und weiter geht's. Wir sind jetzt im englischen Garten, aber es ist irgendwie deutlich ruhiger als erwartet. Ja, irgendwie geht hier gerade nicht so viel. Gut, es ist ja auch noch Freitag, Mittag, 2 Uhr, 14 Uhr. Wegen dem kann ich mir schon gut vorstellen, dass da vielleicht gegen später mehr los sein wird. Aber egal, ich gucke jetzt einfach mal weiter, was so geht. Vielleicht so ein Gänsekreischen mal aufnehmen. Sonst werden es halt einfach ein paar wenige, dafür halt ein paar ruhigere. Muss ja nicht immer Krach sein. Kann ja auch mal ein bisschen ruhiger sein, oder? Schrei von der Gans. Gut. So Leute, kleiner Side-Fact über München. Warum hat München so eine bis gar keine Skyline? Ganz einfach, weil sehr lange Zeit durfte kein Gebäude die Frauenkirche quasi übertreffen von der Höhe her. Wegen dem ist München alles ziemlich flach gebaut. So, jetzt hat es gerade angefangen zu pissen, was ein bisschen scheiße ist für die Drohnenshots. Weil da kann man das leider vergessen. Weil sobald es irgendwie regnet, ist die Drohne gefährdet und das lassen wir bleiben. Nichtsdestotrotz gehen wir jetzt in den Olympiapark. Ja, laufen da mal ein bisschen rum. Was geil wäre, wenn natürlich Stadion offen wäre, dann kann ich da ein bisschen reinspazieren. Aber ich befürchte es mal nicht. Schauen wir uns das Ding einfach mal an. Die Bahn kommt, die Bahn kommt. Sie kommt, sie kommt. 10, 5. Da ist sie. Stark. Stark. Derby 1860 gegen FC Bayern. Haben Sie da noch einen Platz? Okay, gut. 10 Euro? Passt. Willst du auch noch ein Ticket? Ja, warte mal. Ui. Ratsch!
Passt. Ah, das hört man gar nicht so krass. Hörst nicht? Man hört den Regen nicht. Bringt nichts. Also, Olympiastadion ist leider zu. Wegen dem dürfen wir leider nicht rein. Aber nichtsdestotrotz konnte man mal zumindest ein bisschen durch die Gitter reinfilmen. Da ist gerade irgendein Konzert, das aufgebaut wird. Wegen dem ist absolutes Zugangsverbot. Jetzt laufen wir einfach noch ein bisschen durch den Park. Schaue ich einfach mal, wo ich noch was recorden kann. Vorher habe ich schon 1, 2 Surround-Aufnahmen gemacht. Ein paar One-Shots. Ja Mann, jetzt geht es aber noch ein bisschen weiter durch den Park. Mal schauen, was mir da so in die Quere kommt. Genau, dann checken wir das mal ab, oder? Okay, ich schlage oben einmal drauf. Zack, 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 zack. Das ist Kunst. Leute, was machen wir jetzt? Hier geht nicht so viel. Also, es ist halt ein Park. Ich glaube, das war's. Ein paar Aufnahmen zumindest gemacht, würde ich sagen. Auch wenn es jetzt nicht so viele waren und auch eher ruhigere Aufnahmen, aber darf es ja auch sein. Morgen ist ja dafür ganz, ganz viel Trubel in der Stadtmitte. Von dem her, ich glaube, für heute passt soweit. Ich habe jetzt auch schon an die 150 Aufnahmen im Sack. Ich denke, das reicht erstmal und dann vielleicht heute Abend noch spontan ein paar kleine. Sonst geht es morgen weiter mit fresher Energie in die Innenstadt rein, in den Trubel, in den Verkehr, in die Baustellen. Und dann können wir heute den eher ruhigeren Tag abhaken und morgen mit fresher Energie weiter. Feierabend. Geil. Also ich sag dir eins, gesund ist bunt. Gesund ist bunt. Tag 1 ist jetzt zu Ende. Ihr habt jetzt gesehen, hauptsächlich eher so Fokus mehr Richtung so Natur und Parks, bisschen ruhiger, abgesehen jetzt von der Unterführung. Ja, aber da wollte ich einfach so ein bisschen die Umgebung erstmal recorden, bevor ich dann quasi am Tag drauf dann wirklich in die Stadtmitte reingehe. Und schauen wir einfach mal, was alles so in der Stadt geht. Baustellen, Autos etc. pp, Trams, Bahnen, Busse, rein da in Tag 2. Also, dann nehmen wir hier einen mit, den nehmen wir mit, dann nehmen wir das E-Angel. So Leute, Tag 2 in München. Gerade schon 1, 2 Aufnahmen gemacht. Heute gehe ich in der Stadtmitte auf Jagd. Gerade schon ein paar Baustellen-Sounds recorded. Ja, jetzt geht's Richtung Hauptbahnhof, den abklappern, Innenstadt, Viktualienmarkt. Und ja, dann einfach mal schauen, was in der Stadt noch so geht. Ich habe auf jeden Fall Bock. Tag 2 kann starten, los geht's. Regen aufgeruscht. Das hat man jetzt gut gehört. Zum Beispiel hier, da habe ich mir jetzt die Regentropfen zum Vorteil genutzt. Und zwar sind die so richtig schön von diesem 20 Meter Gerüst einfach von Etage zu Etage runtergetropft. Dann hat es immer so einen schönen Klang gegeben, wenn die auf dieses Metall aufgeschlagen sind. Und genau das hatte ich recorded. Und so Sounds hätte ich natürlich nicht, wenn es nicht regnen würde. Wegen dem, es hat immer alles seinen Vorteil. So, jetzt sind wir am Hauptbahnhof angelangt. Rein geht's in das Getümmel. Mal gucken, was die Münchner so zu bieten haben an einem Samstagmorgen. Dann lasse ich mal meinen Recorder glühen und dann check mal ein paar Sounds ab. Ich glaube, da kann man auch rein, oder? Oh, Alter, das sind ja übel viele frei. Oh, damn, yes, sir. Warte, geschwind. 96. Okay. Ich bin ready. Ich bin ready. Los. Solid. Die war gut. Waren sogar 2 Durchsagen dabei. Das fand ich eigentlich auch ganz geil. Nice Surround-Aufnahmen. Gerade ist echt gut was los. Samstag, man merkt, Reisetag. Jetzt gehe ich mal ein bisschen an die Gleise und dann checke ich da noch ein bisschen mehr ab, oder? Jetzt verbringen wir hier auf jeden Fall mal so ein Stündle und dann schauen wir weiter.
Spontan. Das könnte so ein Horrorfilm reinpassen, ohne Witz. Bruder, so Sounds bei Annabelle, ich hätte mich eingeschissen. Stark. Das ist geil. Das Quietschen ist echt geil geworden. Hauptbahnhof, check. Einige Aufnahmen sind jetzt im Sack. Jetzt geht's Richtung Marienplatz auf ein geiles Weißwurstfrühstück. Da habe ich auf jeden Fall Bock drauf. Ja, und dann geht's auch schon direkt weiter in der Innenstadt. Von dem her, weiter geht's. Grip Change. Weil? Regen. Jetzt laufen wir einfach mal die Straße entlang in die Stadtmitte rein. Und dann geht's weiter zum Weißwurst. Vormittagsfrühstück. Ja, weiter geht's. Damn, yes sir, warte. Coolio. Die gute Pauli Spezi macht ihren Job. Okay. Super. Okay, ich würde sagen, jetzt gehen wir frühstücken. Komm, ich habe echt Hunger. Ich habe jetzt Bock auf Weißwurst. Es geht so los. Crazy Sachen gibt es hier auf jeden Fall. Das ist nichts für Tierliebhaber. Absolut nicht. Sollen wir uns raussetzen bei dem geilen Wetter? Ja. Sollen wir rein? Oder sollen wir raus? Bleiben wir draußen. Bleiben wir draußen. Komm, hocken wir uns jetzt da einfach hin und fertig. So kann man frühstücken. Junge, mit dem Rathaus im Hintergrund und der Marienplatz. Wir bestellen uns jetzt Weißwurst Frühstück auf entspannt. Es wird gefuttert. Ich glaube, da wird es einfach eine alkoholfreie Säfe und fertig. Weil da kriege ich mehr für mein Geld. Echt so, Junge, was geht hier eigentlich ab? Es geht schon seit fast 15 Minuten einfach nur Kirchenglocken. Ja, also ziemlich geil für die Aufnahmen. Aber ich dachte mir jetzt nach 9 Minuten 42 konstant Gebimmel, das reicht jetzt. Weil jetzt sind wir im Viktualienmarkt und jetzt nehmen wir da noch ein paar Marktgeräusche auf jeden Fall noch auf. Und ja, geil. Jetzt stapfen wir mal rein und gucken, was es so zu bieten hat. Wasser Riser 2.0. Gute.
Pegel ein bisschen lauter rein. Jo Leute, ich bin jetzt hier in der Frauenkirche in München und gerade einen kleinen Rundgang gemacht. Das Ding sieht schon brutal aus von innen. Auch hier wieder Surround-Aufnahmen, keine One-Shots in dem Fall. Ist sowieso heute der Fokus drauf. Von dem her passt es, geile Aufnahmen sind im Sack. Jetzt geht's noch kurz zum Hofbräuhaus nach München. Und machen da noch kurz eine Walk-in-Aufnahme, weil da hat es ja bis zu 3000 Leute Platz in dem Restaurant. Und da laufe ich mal kurz rein mit dem Feed-Recorder, lauf raus und dann war's es mit München, denn alle Aufnahmen sind im Sack und das ist geil. Easy, letzter Stop, let's go. Platz 09. Im Hofbräuhaus. Damn, da war kurz ein Lärmpegel vorhanden, leck mir am Arsch. Muss ich sogar aufpassen, dass mein Field Recorder nicht übersteuert. Da war die Hölle los. Gut, wir haben es mittags, 12:30 Uhr, 13 Uhr, sowas. Ist geil, noch eine richtig fette Surround-Aufnahme vom Hofbräuhaus gemacht. Wie gesagt, war volle Bude. Das war jetzt tatsächlich auch der letzte offizielle Stop. Jetzt ist quasi, in Anführungszeichen, finito für Tag 2. Was bedeutet, der Field Recorder, der wird jetzt nicht mehr unnötigerweise dem Regen ausgesetzt. Das ganze Ding vorne ist nass und ich habe da echt ein bisschen Schiss, dass da was passiert. Wegen dem, das Ding wird jetzt eingepackt, nur noch spontan und sporadisch rausgeholt. Jetzt wird noch ein bisschen München genossen im Regen. In dem Sinne, viel Spaß. Solid. Also, erster Tag, Naturtag, zweiter Tag, Stadttag. Wir haben gesehen, vor allem an Tag 2, weil es da so viel geregnet hat, dass ich unter einem Schirm stande mit meinem Mikrofon und da die Regentropfen recorded habe, Pfützen recorded habe, etc. Ich versuche, die Aufnahmen, einfach die Situation so einzufangen, wie sie sind. Ich versuche da nichts dran zu ändern. Wenn es regnet, regnet es. Wenn es schneit, dann schneit es. Und wenn die Sonne scheint, dann scheint die Sonne. Ich recorde es einfach so, wie es mir in die Quere kommt und schaue, dass ich da draus einfach was Geiles draus bastel. Und wegen dem fand ich die Regenfolge auch einfach richtig cool und die Samples hören sich auch richtig nice zum Teil an. Und da freue ich mich schon mega drauf. Ich habe ja auch schon ein bisschen was gebastelt. In dem einen Track waren schon ein paar Samples drin von München. Auch hier kann ich sagen, dass München echt wieder unfassbar viel Spaß gemacht hat. Ich mich schon riesig auf Folge 4 in Frankfurt freue. Frankfurt kommt am 1. Oktober, also wieder genau in einem Monat. Da habe ich mies Bock drauf. Frankfurt war ich persönlich noch nie wirklich so in der Stadt, nur am Flughafen und freue mich da auch echt auf Frankfurt. In dem Sinne wünsche ich euch alles Gute. Man sieht sich spätestens in einem Monat. Bis dahin, lasst es euch gut gehen.